Was ist denn das für ein Teil da? Ach, das ist. Oder? Nö. Es hat so ein Loch. Ja, genau, das ist das. Socken gestrickt. Ja, das ist für die Jahreszeit ist das natürlich wichtig, dass man warme Socken hat. So, das ist jetzt der Halter von dem Pad. Und dann tut man im Prinzip jetzt nur noch das Teil. Jetzt mal schauen, wie rum. So, das ist ja wirklich schön gemacht. Da ist ja das Display und alles drauf. Was mache ich das ganze Jahr über? Okay. Das kommt jetzt da wahrscheinlich drauf. Na, unten kommt es hin. Unten kommt es hin. Was stimmt jetzt da schon wieder nicht? Ach so, Moment mal. Ach, das ist 3, 4. Ach so, ich habe das da übersehen. Ach, ich habe mit Nummer 3 begonnen statt mit 1. Mein Gott. Drum ist das nicht gegangen hier. Das gehört da drauf. Das habe ich mir schon fast gedacht, dass das so gehört. Und das gehört dann so hin. Genau. So. Und dann habe ich das vorhin schon gebaut, alles. Und dann gehört der zweite Schritt auf den vierten Schritt. So ist es gemeint. So. Dann haben wir das Pad fertig. Bis dem Lurk. Alles klar. Vielen Dank für deinen Raid. Mach's gut. Und dir auch noch einen schönen Abend wünsche ich dir. Ciao. Ja, Futzelarbeit, ja. Aber das war jetzt das Schnellste. Das ging sogar noch schneller wie der Tricorder am Anfang. Kann ich einmal nur zeigen, was wir gestern gemacht haben. Gestern haben wir eine Enterprise E gemacht. Die haben wir gestern gemacht. Die war schon ein paar mehr Teile. Und wenn man es, ich glaube am meisten Teile, ich weiß gar nicht, weil ich glaube wirklich, dass das der wo mich am meisten gefuchst hat, sagen wir, also geärgert hat, das war der Phaser, der glaube ich hat wirklich, ich weiß gar nicht, ob der wirklich am meisten Teile, nein, ich glaube nicht, dass er die meisten Teile hatte, aber der hat mich am meisten geärgert, sagen wir mal so. So, dann haben wir das schon geschafft. Dann holen wir uns das Bild wieder her. Und da ist gar kein Teil über gewesen. Sonst sind doch da immer Teilchen übrig. Heute war keins übrig. Gut. Dann holen wir uns das Wasser wieder her. Jetzt ist die Frage, ob wir es da noch ein bisschen heller machen sollen. Ich glaube, da am Rand hier, da ist es nicht hell genug. Das trocknet dann schon noch raus, weil ich habe das sehr, sehr wässrig jetzt da gemacht. Und wenn das dann trocknet, dann verliert sich das Weiß wieder ein bisschen. Aber das macht ja nichts. Dann ist es nicht so hart. Aber da darf es ruhig noch ein bisschen weißer sein.
Da noch ein bisschen. Dann machen wir da noch einmal gesagt, gell? Da müssen wir noch ein bisschen.